Nachtfrieden von Max Vogler Taue nur vom Himmel nieder, süßer Frieden, sink auf mich, wie sich in die Augenlider einst der Kindheit schlummer schlich. Lass die Welt mit ihrem Leide, lass sie mich vergessen ganz, nimm mein Herz und segnend scheide es von ihrem Prunk und Glanz. Eitel Torheit ist ja alles, was die Menge blind umschwärmt, Torheit, wie sie lauten Schalles ruhlos draußen wogt und lernt. Lege du die Zauberschleier sachte um die Seele mir, dass mein Herz in selger Feier ganz sich in sich selbst verliehe. Denken lass mich Traum verloren, was ich einst ersehnt, Gehofft, und was ach, noch ungeboren, schon in Schaum zerfloss so oft. Sollst mir doch die Brust nicht engen, Lass der künftigen Tage wehen, ahnend sie entgegendrängen, Was nicht wahr, kann noch geschehen.